Ich würde alles tun, um bei ihrer Fete mitzumachen. Was denn für eine Superfete? Eine Fete? Keine Superfete. Ich mache eine Boom, eine Superfete. Mal sehen, ob ich komme. Geschafft! Geschafft! Ja, und ach, ist das klasse. Was soll ich bloß anziehen? Also dann, viel Vergnügen. Und ruf sofort an, falls einer... Nun wollen wir mal nicht übertreiben, das ist eine Party, kein Stierkampf. Dreams are my reality, the only kind of reality. Er möchte mit mir gehen. Ich finde, gleich nach der ersten Fete ist das ein bisschen früh. Was meinst du? Aber was ist denn schon groß dabei, wenn ihr... Weißt du, gehen mit einem Jungen, das heißt, ihn auf den Mund küssen. Oh. Ach, scheiße. Habe ich dir nicht streng verboten, auf einem Moped mitzufahren? Mama, darf ich dir Mathieu vorstellen? Und dann auch noch ohne Sturzhelm. Du hast alles versaut. Sie sind da! Die tritt nicht auf die Bremse. Wie meinst du das? Ja, weißt du, das ist so eine, die geht, wenn es sein muss, auch... Auch ins Bett? Mhm. Jetzt sitzen wir ganz schön drin. Dem müssen wir einen Riegel vorschieben. Wie würden Sie das sehen? Aufhören! Aufhören, sag ich! Ich will dir nur sagen, dass deine Tochter morgen eine Geburtstagsfete geben möchte und sich schon seit Wochen darauf freut. Okay, dann eben nicht. Ihr denkt ja nur an euch. Wenn's euch nur gut geht. Jetzt hast du alles verdorben. Euch ist es ganz egal, ob ich glücklich oder unglücklich bin. Ist es wegen Mathieu? Und bei dir? Wegen Mama? Mhm. Eine Fete ohne Mathieu ist wie eine Hochzeit ohne Bräutigam. Es gibt nur ein Problem dabei. Man muss aufpassen, dass man nicht erwischt wird. Wer tanzt denn da mit Vic? Im Dunkeln könnte man sie noch für einen Playboy halten, aber bei Licht sind sie bloß ein alter Lustmolch. Er wollte dich verprügeln. Er wollte dich verprügeln. Das ist einfach genial. Genial. Dreams are my reality. The only kind of real